Also, hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal und heute brauche ich eure Hilfe. Und zwar zu einem Thema, wo ich mir schon lange den Kopf darüber zerbreche und noch nie so richtig die Antwort gefunden habe, die ich will. Ja, aber ich will jetzt nicht lange um den heißen Brei reden, sondern es geht darum, um meinen YouTube-Namen und besser gesagt geht es darum, den YouTube-Namen zu ändern. Ja, und jetzt fragt sich vielleicht der eine oder andere da draußen: Hä? Wieso willst du den YouTube-Namen ändern? Lass uns dir kurz erklären. Also, ich habe meinen YouTube-Kanal mittlerweile schon ungefähr seit 5 Jahren. Ich bin also im 2013 hier auf der Plattform bei dem Kanal hier beitreten und habe angefangen, das wissen wahrscheinlich die meisten von euch nicht, mit Gaming, also mit Let's Plays von Minecraft. Hallihallo und herzlich willkommen zu einer Runde Dragonis Kappe. Und mit am Start ist hier dieser Typ hier, der Melon. Ganz ein harter bin ich. Ja, ich weiß. Aber ja, dann zumal ich das Game gefeiert und es wirklich geil gefunden, aber das hat ja nichts zur Sache. Also ich habe angefangen mit Minecraft Let's Plays und darum habe ich den Namen der Pumpkin erstellt. Die Minecraft-Videos auf meinem Kanal habe ich dann auch noch auf Hochdeutsch gemacht, weil es dann zumal noch nicht wirklich eine schweizerdeutsche Szene gegeben hat und irgendwie gar niemand so richtig auf die Idee gekommen ist, schweizerdeutsche Videos zu machen. Und weil ich dann zumal noch so jung war, also ungefähr 15- oder 16-jährig, habe ich nicht wollen, dass mein Name auf YouTube ist. Und darum habe ich mir der Pumpkin genannt. Also ein Item in einem Game, wo ziemlich selten ist und wo ich gefunden habe, ja, das ist dann noch cool. 5 Jahre später sitze ich zwar immer noch hier in dem Raum inne, mache aber momentan keine Gaming-Videos und ich mache meine Videos auf Schweizerdeutsch. Außerdem arbeite ich als Nebenjob bei Radio Freiburg, darüber habe ich auch ein Video gemacht und moderiere dort und sage oft meinen reellen Namen. Und um ehrlich zu sein, ist der Name auch schon oft in anderen Videos gefallen, beziehungsweise der Name ist gar nicht so geheim und es gibt auch nicht wirklich mehr Sinn, den Namen irgendwie geheim zu halten. Weil wenn irgendjemand meinen Namen herausfinden will, speziell jetzt noch, wenn ich schweizerdeutsche Videos mache und beim Radio moderiere, wo ich meinen Namen auch oft sage, dann ist easy. Ist easy. Ja, und ich habe gerade gemerkt, ja moin, den Namen noch gar nie gesehen in diesem Video. Alle regen sich auf, dass ich den Namen überhaupt noch nie gesehen habe, aber ja, mein richtiger Name ist Maelo. Richtig weird, den Namen mal auf YouTube zu sagen. Und jetzt noch zum Problem an der ganzen Sache. Seitdem, wo ich schweizerdeutsche Videos mache und auf dem Kanal eigentlich Real-Life-Stuff mache, finde ich, passt der Name einfach nicht mehr so richtig zum Kanal und zum Content, der hier auf dem Kanal kommt. Der Name passt vor allem auch nicht so richtig zum Schweizerdeutschen beziehungsweise zu meiner Person mehr. Vor allem auch, wenn irgendjemand den Namen aussprechen oder mir adressieren, zum Beispiel «Hey Pumpkin!» Ja, und oft gibt es noch Leute, die den Namen falsch aussprechen, das ist ja kein Problem. Und es gibt oft Leute, die den Namen falsch schreiben, das ist auch kein Problem. Aber vielleicht wollte ich es in Zukunft den Leuten einfacher machen und halt einfach Maelo heißen. Aber so einfach ist es eben nicht, weil ich weiß es eben selber auch nicht. Und darum brauche ich eure Hilfe. Ja, es würde mich extrem freuen, wenn ihr mir einen Kommentar könntet schreiben, ob ihr ja, lieber wollt, dass ich der Pumpkin noch heisse oder Maelo. Weil, ja, das ist mein richtiger Name. Und ja, was haltet ihr von der Idee? Ihr seht es und ihr merkt es wahrscheinlich auch, das Video ist nicht so gut strukturiert und ich habe einfach selber im Kopf, weiß ich nicht genau, was soll ich machen, soll ich der Pumpkin heissen, soll ich Maelo heissen, weil es besser zu mir passt, mit dem Schweizerdeutschen, zu mir selber momentan. Ja, aber ich habe den Kanal jetzt schon 5 Jahre gehabt und ja immer der Pumpkin geheissen. Das ist halt so der Konflikt, den ich momentan habe. Und darum eben, schreibt mir doch gerne in die Kommentare, was ihr davon haltet. Was ihr davon haltet, dass ich den Namen ändern will, dass ich momentan das Gefühl habe, der Name würde besser zu mir passen. Das ist ja auch mein Name. Und ich habe jetzt das Video relativ spontan noch gemacht, weil ich irgendwie keine anderen Gedanken gegeben habe bezüglich YouTube, als irgendwie den Namen, den Namenswechsel und so. Darum habe ich auch irgendwie euch noch fragen, was ihr von dem Ganzen haltet. Ja. Und darum wäre ich eben froh, wenn ihr mir ein bisschen könntet helfen und in den Kommentaren. Das würde mich sehr, sehr, sehr freuen. Aber schlussendlich ist es ja immer noch meine Entscheidung und ich lese Kommentare und ich freue mich schon jetzt, die Kommentare zu lesen. Ich lese jeden Kommentar übrigens. Und ja, und mir kommt jetzt noch ganz spontan in den Sinn irgendwie, dass man auch noch gerade, wenn ihr schon so fleissig Kommentare schreibt, dass ihr, wenn ihr Fragen habt an mir, Die gerne in die Kommentare schreiben. Es können lustige Fragen sein, es können ernste Fragen sein. Die könnt ihr einfach unten in die Kommentare schreiben mit #FragMaelo oder so. Ja genau, wir machen das jetzt. #FragMaelo unten in die Kommentare, was ihr zu mir wollt wissen, was ihr lustige Fragen habt oder so. Dann können wir nächste Woche das Fragen- und Antwort-Video machen. Es wird sicher lustiger als das Video hier. Das ist nämlich absolut scheiß Video. Ja, aber da sind wir immerhin auf der Qualität vom Adi oder vom Marc, oder? Ja, aber jetzt nochmal kurz Spaß beiseite. Ich hoffe, euch hat das Video trotzdem gefallen. Ihr müsst nicht unbedingt eine positive Bewertung geben. Natürlich, wenn ihr Bock drauf habt, dann sehr gerne eine positive Bewertung und sonst aktiviert die Glocke. Bim! Ja, der Joke, der kommt wirklich nie out. Jetzt schon mal danke, dass ihr so viele Kommentare schreibt mit #FragMaelo für nächste Woche. Das Fragen- und Antwort-Video, was besser wird als das da hier. Oder eben, was soll ich für einen Namen hier auf YouTube haben? Entweder der Pumpkin oder der irgendwann mal wechseln zu Maelo. Danke sehr, hättet ihr euch das Video eingezogen und bis nächste Woche. Ciao! But it's out of my control.